Teenager können emotional ausflippen. Und für mich zu Hause will ich manchmal wegrennen von das Gefühl, dass ich keine Kontrolle habe. Aber das Buch Bibellesen wie niemals zuvor hat mir gezeigt, dass Emotionen sehr viel über das Herz offenbaren. Und das Herz, es entscheidet so viel über unser ganzes Leben. Deswegen lohnt es sich für mich. Ich will Emotionen zulassen. Ich will wirklich Zeit nehmen in mein Bibellesen für mein Herz. Und ich ermutige dich, probier das mal aus. Schau dir Geschichten an und auch Psalmen, weil da gibt es viele Emotionen. Und frag dich, was sind hier die Emotionen von Gott, von den Menschen? Was ist der Ton? Versuch es zu spüren. Und du kannst auch deine Emotionen da reinbringen. Und versuch mal, mit Gottes Herz zu connecten und ihn einfach zu erzählen, wie geht's dir? Gibt es Wut? Gibt es Herausforderungen, wo du einfach verzweifelt bist? Oder freust du dich? Und Gott und du, ihr habt ja beide Emotionen und genieße das.